Nein, ich bin am Auflaufen. Also, bleib mal auf dieser Höhe einfach. Dann kann ich nämlich dir mit dem Lift etwa auf die gleiche Höhe kommen. Also da, ich bin jetzt oberst oben. Ja, der hat sogar noch Kohle. Haben wir mal noch vergessen. So, jetzt bin ich auf der Monsterfallhöhe. Und nein, noch weiter. Und zack. Da, jetzt sind wir etwa auf der gleichen Höhe, oder? Ich sehe dich gerade nicht. Ich sehe dich noch. Ah, da. Nein, es zieht unten. So. Wenn wir nachher direkten Zugang haben zum anderen, dann. Also, wo bist du jetzt? Da hat es gerade Kohle gehabt. Aha. Das andere ist jetzt. Wo ist jetzt die Monsterfalle wieder hin? Nein, das ist falsch. Da, es ist doch da. Irgendwo. Aha, bist jetzt runtergegangen. Da ist sie, wo ich bin. Schau. Wo bist du? Ah, ich suche die Nummer. Unter, du musst runter. Ich bin genau Ja, unter dir. sehe ich's. Ah, bist jetzt runtergegangen? Da ist die Monsterfalle. Super, bleib jetzt da stehen. Ich gehe noch mal ein bisschen runter. Da, wo ist jetzt der Lifteingang da? Nein. Nein, ich verliere mich ja da. So. Und jetzt, wo ist dein Name genau? Weiter rauf, weiter rauf. Ah ja. Noch ein bisschen. Ja. So. So. Ja, warte schnell. Dort bleiben. Nein. Was ist da bitte? Also, wo ist jetzt der Monsterfall? Da, genau da. Das da. Ja, da sind die fünf oder was, Ah, die das wir sagt jetzt runtergegraben grad haben. gut. Dort tun wir jetzt auch mal zutun. Ja, das brauchen wir eh nicht mehr. So. Dann wir schnell mit Fackel beleuchten, dass es gut sind. Also, jetzt kommt da... Geht's... Nein. Da kann man noch eins höher machen. So. Und jetzt sollte man eigentlich... Hm? Da sollten jetzt überall Pressure Plates. Auf die da kommen überall Pressure Plates. Auf welche? Auf die? Ja. Aber kommen denn die Sachen überhaupt da rein, wenn es zwei breit ist? Eins breit würde im Fall länger, doch Aber nicht. für die Spinnen nicht. Doch, die sind nur zwei breit und nicht zwei lang. Weißt du was? Genau. Dann machen wir einfach so. Also, ja genau. Ja, nicht so hoch. Nicht so Was hoch. nicht so hoch? Sicher so hoch. Nein, lass so. Weil so Wieso? saufen sie ja trotzdem noch. Ja, aber das geht viel... Nein, das ist nicht gut so. Da können sie aber viel weiter runter dann. Hm? Ja. Weil, also Ja, wenn es da okay, so eine dann Stufe gibt, nachher hat es ja da hinten gar kein Nein. Dings, Wasser. So. Jetzt braucht man Pressure Plates. Du kannst runterkommen, sonst musst du auch schauen, dass du nicht tot stirbst. Tot stirbst. Also schau, ich setze dir einen Block hin. Achtung, ich sterbe tot. Schau, da kannst du da drauf kumpen. So. So. Jetzt kommt da ein Block, du hast da auf alle Blöcke Pressure Plates. Ja, Bist denn genau. Da. So. Und jetzt könnte man Wasser auffüllen. Hä? Ja, genau. Jetzt brauchst du etwa, wie viel? 14 Kessel Wasser. Weil und, ich würde zuerst mit der Unterstufe anfangen. Oh. Ah, stopp. Wie meinst du die Unterstufe? Jetzt kommen wir einfach da hin, oder? Warte schnell, ich komme rauf. Aha, ja, jetzt check ich wie, ja, genau. Wo ist denn? Ah, da. Ich mach mir aber in dem Fall... Nein, das ist kein guter Ort. Ich zeig dir wo. Ich muss noch irgendwo ein Dings können machen. Schau, zuerst mal, du hast jetzt Quelle. da unten an alle die ins Wasser setzen. Okay, das ist jetzt nicht gescheit gewesen. Was war nicht gescheit gewesen? Alle die da unten ins Wasser setzen. Siehst du? Moment. Ja, die müssen wir nachher sowieso wieder abdecken. Ich weiß, aber ich brauche von irgendwoher Wasser. Obwohl, das ist jetzt genau unnötig gewesen, was ich gemacht habe. Was? Man muss auf jede zweite längen. Nein. Doch, es ist genau das Gleiche. Ja, es ist aber so auch gut. Hä? Und Doch jetzt nicht. ein stärkerer Zug. Normalerweise schon. Ja, vielleicht seit 1.8 nicht mehr. Doch, da oben dran ist sie auch gerade gegangen. Also, jetzt kommt da noch überall ein hin. Schau da, ja. Ja, ich weiß. Ich muss aber die Stege weg. Nein, die tun wir dann mit der Zeit weg, weil das spielt sowieso alles. Aber ja, ich hätte jetzt genau auf der anderen Seite angefangen, aber Wieso? Siehst du jetzt, ich muss nur in der zweiten. Ja, Da schau, noch eine. mach trotzdem überall eine. Und in der Ecke noch eine. Jetzt ist genau gleich. Es ist nachher auch so wie bei der unendlichen Quelle, dass es immer der in der Mitte wieder auffüllt. Und wieso setzt du dann Stein? Ja, Aha. ich nicht wollte hinsetzen. Also jetzt können wir raufgehen. Machst du die Steine weg? Ja. Und jetzt kannst du schon mal alle Fackeln anfangen wegtun. Dort ist auch noch ein Fackeln. Wo? Bringen wir die weg. So. Wäh. Nein! Fuck. Was, bist du runtergegangen? Ja. Wie komme ich echt jetzt wieder rauf ohne Fliegen? Hm. Cobblestone. Ja, egal. So. Baust dich einfach rauf. Wo bist du jetzt hin? Ich jetzt echt da Ah. weiß ich. Oh, jetzt wird's dunkel. Huh. Hast du die Quelle eigentlich wieder... Ah ja, die hast du zugebaut. Ich habe gleich keine Spitzhacke mehr. Ich habe gleich kein Essen mehr. Aber ich habe zum Glück noch etwas mitgenommen. Ich kann nicht mehr sprinten. So, und die Fackel, die da runterfällt, können wir gerade schauen, ob es dann funktioniert. Das funktioniert so nicht. Aber ich habe jetzt genau keine Spitzhacke mehr. Kannst du schnell den einen Block da weg tun? Ja, grad. Ah, nein, ich tue selber weg, einfach mit der Hand. Dort unten ist es aber irgendwie immer noch dunkel. Wo? Nicht Hell echt? meinst Ja. du? Haben wir dort noch Fackeln? Ja. Nicht, oder? Warte, jetzt, ich kann mal die andere Fackel wegnehmen. So, jetzt ist es eigentlich dunkel sein. Aber es ist, siehst du, es ist nicht richtig dunkel. Ja, das ist aber wahrscheinlich ein Bug. Eigentlich müsste es jetzt dunkel sein, und zwar stockdunkel. Ja, dann lassen wir das mal so, ist ja eigentlich gut besser so. Oder eben nicht. Aber dort unten, das ist irgendwie einfach der Punkt. Egal, komm, gehen wir jetzt raus. Am besten tun wir da noch grad... Was? Fackeln weg? Ja, das auch, aber... Hey, dort hinten ist es wirklich verdammt dunkel. Was? Da ist es hell überall, wo Fackeln gsi sind. Eben. Ich geh mal noch einmal runter schauen. Autsch. Nein, da haben wir auch keine mehr. Dort vorne im Ecke ist es vor allem. Da, oh, nein, ich wollte nicht versaufen. Ich wäre schier in unsere eigene gefallen, also es funktioniert schon mal. Bäh. Jetzt komme ich nicht mehr rauf. Ja, so gesehen, es geht. Das hat jetzt alles runtergespült. Also machen wir Lade ich einfach Abstimmung. runterspülen. Oh nein, muss nicht sterben unbedingt. Eben. Soll ich jetzt rauffliegen oder soll ich sterben? Nein. Ich kann mich auch unten rausgraben. Wie? Indem ich ein Loch mache. Aha, aber dann Hoffentlich überschwemmt genug es und schnell. alles, gell? Ich weiss, ich mache jetzt da wieder einen Stein rein. So, ich bin schon drinnen. Wäh. Da, ich find's voll scheiße. Was passiert, wenn ich da einfach so mache? Ist es dann immer noch so hell? Okay. Ich komme jetzt mal wieder rauf zu der Monsterfalle. Bist du noch dort, oder wo? Ja. So wird schon dunkler. Hä, was machst du jetzt da? Ich habe geschaut, ob es, wenn du einen Stein drüber setzt, ob es dann dunkler wird. Aber Ah, so ah. sollte doch eigentlich, ob Monster spawnen, sollte das eigentlich nicht beeinflussen. Weiß doch nicht. Ja, Weißt du, das lassen wir es jetzt einfach genau. da unten und machen dann da oben die Folge fertig. Also die Folge. Gut, also, Die Kiste lassen wir gerade da. Ich weiß nicht. Ich kann, Nein, nehmen wir das. Ich habe zwar fast keinen Platz nimm mehr so im viel wie Inventar. mit. So. Dem kann ich auch noch. Ja, mir geht nicht. Können wir dann später mal noch ins Lager raufnehmen? Ja, wir können sowieso immer wieder zum Monsterfallen wieder ganz machen, können wir sowieso immer wieder brauchen. Wolltest du immer flicken, wenn der Enderman wieder etwas geklaut Ja, hat? weißt du, mit der Zeit wird es wirklich richtig kaputt, wenn die Endermans die ganze Zeit so scheiß Diebe sind. Das stimmt auch. Ups. Ja, ups. Probieren wir es auch nochmal. Ist es bei dir auch ganz rausgefallen? Ja. Ja, dann sagen wir, wir machen damit die Folge fertig. Genau. Der Server ist halt gerade abgestürzt. Tschüss. Also, tschüss.